Scheiß, Mann, Alter, ey. Piss dich. Oh! Oh, okay. Das ist knapp geworden. Yeah, das nehmen wir vielleicht als Vorspann für das Video. Keine Ahnung, mal schauen. Ja, ändern. Gehen wir, glaube, was der Ding gemacht hat. Was Glas gemacht hat. Und ja, ihr habt vielleicht bemerkt, ich habe leider den Backpack-Mod rausgenommen. Ja, in der komm, so viel braucht haben wir auch nicht. Und ich bin dran, ein bisschen Mod rausnehmen. Der natürlich nicht, das ist ja erst ganz neu. Und ich hoffe, ihr verzeiht mir. Ja, halt, da haben wir ihn echt nicht gebraucht. Boah, 20 Eisen, Mann. Habe ich lange Leute gehabt, so 8. Und das Glas, ah, ja, da drinnen, oder? Ja, haben wir das alles gebraucht? Oder haben wir es da rein da? Ne? Okay, dann brennen wir kurz. Also da kommen Ding rein und Eisen. Ding rein, da kommt Ding rein und da kommt Ding rein. Ja, super. R, so. Und ja, ich freue mich so mega auf 1.3.0. Das ist sehr geil, ich hoffe es mal, ich hoffe es mal. Und wir werden wieder ein bisschen Ausblick betrachten. Dschungel und nicht Dschungel. Ah ja, jetzt müssen wir wieder rauf da. Genau, fast vergessen. So. Hä, wieso ist jetzt schon drin? Ah, ich bin Spinnen Minecraft einfach bei mir. So, aber ist ja gut so. Ich würde sagen, holen wir uns ein paar Tiere her. Weil ja. Ah nein, noch ein bisschen Idee, genau. Und oder, Optifine ist immer noch nicht drin. Ja, wir nehmen jetzt alles da weg, genau. Ich habe eine gute Idee, eine Inspiration. Also schon lange her nicht. Aber erst im Mais einmal. Ja, ich frage mich immer, ist das Let's Play eigentlich spannend, ist es nicht? Und es ist wieder lange her, dass ich Let's Play gemacht habe. Ja, das tut mir wieder leid. Nicht so Bock, ich nehme Bock nur zum Skyblock machen. Und es tut mir natürlich auch leid. So, halber denkt, dass ich nicht Dinge habe. Ja, und die Sonne geht da runter. Ach, wie schön. In Holland haben wir auch immer gesehen, so ein Untergang ist beim Meer. Natürlich nicht immer, weil mit der Wolke haben wir fast nie gesehen. Das ist schon scheiße gewesen, Alter. Also dann haben wir nur einmal gesehen. Aber man hätten können sehen, als wir keine Wolke gehabt und so. So, nehmen wir kurz das Holz da. Dann gehen wir kurz wieder schlafen. Gute Nacht. So. Aus dem Schlafen. Und ja, was gibt's für Themen und Neuigkeiten? Ja, nicht viel, außer dass, glaube ich, in 2 Tagen oder ein, dritte, nein, 2 Tage, glaube, dass erst August ist und ich habe, glaube, nicht so viel für Zeug gekauft. Ja, für Zeug, sagen wir denn? Für Zeug, ja. So für Sachen zum Bomben und Raketen und so. Nein, Bomben, ja, Raketen nicht unbedingt. Wir sind nicht so Raketen-Fan, nicht unsere Familie. Und ja, jetzt ist endlich soweit. Juhu! La la la. La la la. Es ist Zeit zum Happy sein. Okay, das ist gut. Juhu, juhu, juhu. Warten noch ein bisschen, dass wir gerade alle auf 27 Weizen haben wir jetzt, können wir kurz das da entwickeln so. Und ja, Terrasology hat sich wieder weiterentwickelt, ich bin sehr, sehr happy. Das ist wirklich schön. Terrasology ist einfach Hammer, also noch nicht Hammer, kann es halt noch nicht gut spielen, also ist fast noch nicht spielbar, aber das ist so alt, also das noch in der Pre-Alpha ist, ich glaube 1.2.5 Version, ist es echt Hammer, also mein Kompliment. Foodie kurz, nein, ah, nicht verlämmern. So. Und ich sag wieder einfach immer so. Oh my God. What the fuck, you. Oh, nicht zu wenig, Mann, nicht zu wenig. Ja, knack viel, sehr knack viel. Und ja, eben. Ich soll eigentlich nach Thema, ne? Was man so kann bringen oder so. Ja, wenn ja, nein, das ist das scheiß Thema. Nein. Ich schalte es gleich wieder ab, hä? Das Wasser. Oder ja nicht, ja. Ja, komm, ich bring's mal, wenn ihr etwas dagegen habt. Könnt ihr unten da einen Kommentar schreiben. Ja, es ist eigentlich schon krass, so wie in Syrien und so. Was tut eigentlich so für Krieg gerade? Lass nicht zum Glauben, so in Deutschland und so, Österreich, einfach in Europa, kann man das nicht vorstellen, so ein Krieg einfach immer noch ein Krieg, so, wir haben, ja, schon lange Krieg mehr so schön happy, oder? Aber es ist so ein Krieg, es ist echt hart, Alter. Da hören wir immer in den Nachrichten, Schiessereien gegeben. Ein paar tausende Leute sind gestorben. Vergewaltigungen, wenn ich jetzt das in die Videos sagen. Alter, dann wirklich, wenn ich das höre, stellt es mir wirklich ab, Alter. Wie schlimm kann ein Mensch sein, um etwas zu machen, man? So etwas Schlimmes machen. Und ja, das könnte man auch mal machen. Da oben. Wirklich, wie schlimm kann man sein, man? Das finde ich echt schlimm, echt, echt schlimm. Oh, wenn wir abpflanzen, Depp. So. Ich frage mich wirklich, also, ich glaube, jeder Mensch denkt das so, also, wie kann man nur so gestört sein? Also, nein, eher Worte. Das war es eigentlich schon gewesen. Also wirklich, ich finde es so abschätzig. Wie kann man nur so etwas machen? Wie kann man nur Leute töten? Natürlich gebe ich bis Ballergame gebe ich zu. Oh Mann. Natürlich habe ich Freude an Ballergames. Aber in echt, nein, hör auf, Mann. In echt kann ich mir das nicht vorstellen. Oh, sehen wir da schon Sand noch? Das ist ein bisschen eklig. Da haben wir genug. So, ja, Skyblock sollte wieder rauskommen, ich hoffe es mal. Ich weiß eben nicht. Wir haben uns ein bisschen in die Haare bekommen, ja, also kriegen wir uns recht viel. Aber ja, wir sind merkt immer noch gute Kollegen. Sehe das haben wir etwa mal ein bisschen Streit, ein bisschen Frieden, mal Streit wieder. Und ich brauche Feldhacke. Ich mache mir kurz eine. Oder haben wir die? Nein, die haben wir glaube ich nicht. So, Holz langt, brauche nicht Besseres. So, das ist das heilige Schwert immer weg. Ja, es ist ja letztlich so spannend, weil ich viel bauen. Entschuldigung. Oh, Entschuldigung. Weil ich so viel bauen und so. Ja, geh auf. Oh. Ja, alles gut. Türe zu, Türe zu, Türe zu, okay. Oh. Dann hätte ich noch eine Idee. Wir müssen Schiff bauen. Oh nein, Enderman. Scheiße. Scheiße. Ah, ist das wie eine Kiste da drin? Das finde ich so witzig, Mann. Ja. Ein Brunnen. Bötli. Nochmal ein paar. Ich habe mir kein Holz mehr. Ne, ah doch. Ah doch. Haben wir okay. Du wieder ein bisschen wieder in die Kiste. Glaube. Da, nein, Holzsachen natürlich, sorry. Oder Werkzeuge? Hm, glaube nicht. Oder doch, das ist ein Werkzeug, finde ich. Hm. Ja, das ist ein Werkzeug. Okay, ordnen kann man das eigentlich nicht, aber egal. So, Zäune, Zaun, ja, das behalte ich lieber. Da gehen wir mit voller Karre drauf. Okay, so, okay. Alles in Ordnung. Dann wir es kurz in unser Gartenhäuschen rein. Wo wir kriegt ein Urteil. Oh, halt, wieso ordne ich das? Bin ich immer so blöd, bin immer so blöd. So. Dann würde ich sagen, flitzen wir wieder ab. Ja, oder nein, tun wir zuerst den Zaun da wegnehmen. Das sind nicht schön, das sind nicht schön. Ja, es ist so, wie es ist. Und wir verrechnen die, meine Güte, Mann. Ja, da kann man im Let's Play kann man einfach nie nichts sagen. Es ist einfach so komisch, wenn man nichts sagt. Vor allem, wenn man keine Musik wie ich, weil ich nicht so ein Musikfan bin. Und Musik immer dann perfekt muss sein, nicht zu laut, nicht zu wenig laut, also es nervt einfach, auf Deutsch gesagt. Und ja, Alter, was gibt's für Themen so? Ja, okay, ja, komm, wir könnten auch wieder einmal anfangen. Ja, ich finde eigentlich gut, ja, reden wir über die Todesstrafe, komm, ja. Ist jetzt nicht ganz so schön, aber wirklich die Todesstrafe, eigentlich, ich bin wirklich froh, dass die Todesstrafe wirklich abgeschafft haben. Also ich habe es wirklich nicht menschlich gefunden, um da so ein paar Leute einfach die Todesstrafe geben. Natürlich, wenn wirklich ein paar so blöde, wirklich wo 100 Millionen, also 100 Millionen ist speziell Tausende von Menschen dort haben, die finde ich, eigentlich sollte man sie einfach wirklich so leiden lassen im Gefängnis und so. Aber wenn man sie tötet, macht man ihnen nur Freude, finde ich. Also eigentlich sollte man einfach, ja Mann, what the hell, soll man eigentlich, ja, Soll man nicht keine Todesstrafe geben. Ich bin wirklich froh, dass sie aufgehört haben. In der Schweiz hat es zum Glück noch nicht gegeben. In Amerika haben sie aufgehört, dort haben sie auch keine früher. Also ich habe es wirklich ein bisschen asozial gefunden, Todesstrafe. Okay. So. Ja, wir haben eine Schaufel, sehr schön. Und wir finden eher, dass die Todesstrafe abgeschafft worden ist und so. Würde mich sehr interessieren. Ich weiß auch nicht, wie das andere denken. Nicht nur ich halt, sondern eben andere, wie ich schon gesagt habe. Nehmen wirklich mal Wunder. Würde mich voll Wunder nehmen. Und ja, da hätte ihr mal vielleicht gedacht, was ich da will bauen. Ja, ein Lift hätte er auch nicht bauen und ich mache kurz ein Crafting Table. So, klopfen wir noch kurz her, dann klopfen wir noch her. Also wir brauchen Holz, ja, dann gehen wir kurz nochmal zurück. Ja, komm, holen wir kurz die Alter. Ich weiß einfach nicht, was ich können machen und so. Wir brauchen unbedingt Sand. Unbedingt Sand. So. Und ja, vielleicht ich heute auch nicht Bock zum Aufnehmen, vielleicht merken wir es. Aber nein, ich hab schon Bock. Also, verzeih mir, wenn ich jetzt nicht so huere cool drüber komme, so wie ich nie bin, wie ich nie bin. Einfach so chillig und so, ja. Ich weiß nicht. Oh. Sand, ja, ein bisschen haben wir wieder. Und ja, bei Skyblock, wenn wir eigentlich eben Themen anfangen, wäre es wirklich schön, wenn ihr mal unser Thema schicken würden. Oder schreiben würden. Einfach so ein spannendes Thema, wo man kann wirklich lange drüber reden, nicht so wie jetzt Todesstrafe und so ich geredet habe. Das ist einfach zu wenig lange habe ich jetzt geredet und ich muss mir eben neue Ideen einfallen lassen. Das ist auch ein bisschen scheiße, finde ich. Und ja, wir würden uns wirklich mal freuen, wenn ihr mal ein Thema reinschreiben würden. Wenn ihr eins habt natürlich, also nicht so unnötig so. Reden mal über etwas. Ja, ich will es nicht sagen, einfach etwas nicht, nein, wirklich nicht gutes Thema, wenn man es jetzt schön sagen. Haben wir Holz gekriegt? Wow, schön. Perfekt, müssen wir gar nicht gehen. Sehr schön. So, ja, okay, bleiben wir gerade da, ja, voll. Okay, jetzt sind wir wirklich mal voll. Brauchen wir nicht. So, dann machen wir kurz ein paar Stickies, Sticks. Und jetzt haben wir wieder Platz. Oh, da jetzt noch mehr. So. Ja, komm. Jetzt wenn wir uns... Ist er da... Ah, nicht, okay. Ach, was waren die Zäune drin? So. Oh, ich mache falsch. Und heute haben wir gestern, ja, mein Bruder hat Geburtstag gehabt. Ja, glauben Sie wo? Im Militär, Mann. Das ist echt scheiße für ihn. Aber ja, im Fall Militär, das ist wirklich extrem streng, glaube ich noch. Ich glaube mal. Zum Glück bin ich noch lange nicht. Also, zum Glück. Wo jetzt? Oh, so, Mann. Oh, jetzt ist echt schon wieder Nacht, Mann. Was soll da? So. Und jetzt wissen vielleicht schon, was ich machen werde. Ja, das man sieht natürlich, was ich machen werde. Ein paar, die es kennen. Oh, yeah. Oh nein, Mann! Schon gefailed, Mann. Was soll die Scheiße? What the fuck? Oh, peinlich. Ah! Okay. Oh, fuck! Ich mach's kaputt. Oh. Ich gehe lieber. Oh, jetzt regnet's noch. Oh, wir sind nicht zu laut, zu laut, zu laut, zu laut. So, ein bisschen gemacht und ein bisschen leiser gemacht und ich weiß nicht, ob mir ein Creeper verfolgt. Ich hoffe es nicht. Oder egal, Skelett hasse ich. Skelett sind meine... Ich finde Skelett fast das schlimmste Monster, was es gibt in Minecraft. Oder auch eben Creeper. Aber Zombie ist chillig, finde ich. Also, nichts Schlimmes, finde ich. Spinnen haben auch nichts dagegen. Nervt einfach, dass sie überall aufkommen. Und noch, ich sage schon etwas. Wir werden Minecraft 1.1.3 vielleicht noch nicht spielen. Eher vielleicht zuerst 3 Tage später oder 4 Tage. Bis sie vielleicht mehr. Also bis die Mod sich updaten auf 1.3. Oder nein, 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 schon gut. Ich lasse mal die Mod ein bisschen raus. Ich lasse die Mod ein bisschen weg. Eigentlich brauche ich sie ja nicht unbedingt. Sie sind einfach cool, finde ich, die Mod. Wir machen kurz wieder ein paar Bötteli. So. Was kann man da lassen? Ja, Glas könnte man. Ne. Nicht, ohne Scheiß, Mann. Aber was soll die Scheiße? Scheiße. Ja, eher ein Wort, Mann. Jetzt sind auf zwei Schiffe da drin. Hey. Das kann ja nicht sein. Na, eher Worte. So. Raus mit dir! So. Da jetzt nochmal Sand. Oh, Essen. Sehr schön. Der hätte. Warte, warte, wo haben wir Kohle? Da, sehr schön. Okay, wir sagen, wir gehen wieder runter. In die Kisten tun, was wir nicht brauchen. Ja. Natursachen brauchen wir auch nicht unbedingt. Das brauchen wir nicht. Ja, Holz brauchen wir alles auch nicht unbedingt sehen mal. Wow, wie viel sind haben wir, Mann? Krass, krass, krass. So, ich würde sagen, wir gehen wieder. Juhu! Ja, gehen wir. Essen haben wir. Oh, nimm mit Schwert gezückt, rasen wir in den Krieg. Nein, natürlich nicht, nein, sehr nehmen. Oh! Scheiß, Mann, Alter. Piste. Oh! Oh, okay. Ist knapp geworden. Yeah, das nehmen wir vielleicht als Vorspann fürs Video. Keine Ahnung, mal schauen. Saplings, sehr schön. What the hell, hat so viele Saplings gegeben. Sehr schön, sehr schön. So. Ah, das kann ja nicht sein, Mann. Ich verzweifle, Mann. So, jetzt kapiert. Okay, Ne. So. Hey! Nein, jetzt auch nicht Scheiße. Mann! Was soll der Cake? Ja, es ist echt ein Cake. Oh Mann. Nein, jetzt. Das ist nicht ernst, Mann. Ich hoffe, ich bin weg da. Okay, gut. Ach komm, Mann. Heina, Mann. Oh, ich krieg Krise, Mann. Okay, wo da? Okay, das könnte sehr lang gehen. Perfekt. Oh nein, jetzt hat es schon verschoben. Scheiße. So. Nein, da wiederholt. Boah, ich fehle heute aber extrem. Oh Mann! Ah. Cool. Hä? So. Ja, da haben immer den gleichen Abstand, ich weiß gar nicht. Da liegt das Holz um. Einer, zwei. Einer. Einer, zwei. So, einer. Einer, zwei. Okay, ja, jetzt habe ich ein bisschen verschwenderisch da, habe ich bemerkt. Wenn wir zwei könnten, ja, genau so. Ja, machen wir jetzt zwei, ja. Ja. So.